Wie geht schon los? Grüßt euch! Ja, hallo und herzlich willkommen zu Learn German with Falk. Heute nur mit mir, wie immer nur mit mir, aber heute mal mit einer ganz besonderen Episode, nämlich uncut. Ich werde das nicht schneiden, das Video. Ich werde einfach ein bisschen drauf losplappern, also einfach sprechen, wie es kommt, ganz natürlich. Werde euch natürlich versuchen, die Wörter, die ein bisschen schwieriger sind, zu erklären. Und ja, ich dachte mir, das wäre vielleicht eine interessante Idee. Ich wollte das erst als Livestream machen, habe mir dann aber gedacht, okay, schauen wir erstmal, wie es bei euch ankommt. Und ja, wenn ihr dieses neue Format mögt, dann schreibt mir das unbedingt in die Kommentare. Und wenn ihr das richtig super findet und wenn ihr sagt, ja, Falk, das war gut, aber beim nächsten Mal doch bitte in einem Livestream, dann schreibt mir das auch. Dann werde ich mir überlegen, ob ich beim nächsten Mal dann vielleicht einen Livestream mache. Vielleicht sowas wie ein Q&A oder wir plappern einfach drauf los. Also es ist wirklich unscripted. Also es gibt kein Skript. Ich habe mir keine Notizen gemacht. Ich dachte mir, ich plapper einfach drauf los. Ich rede einfach drauf los. Plappern, das ist ein informelles Wort, ein umgangssprachliches Wort für sprechen. Also plappern, das bedeutet so wie sich unterhalten, informell, das sagen, darüber sprechen, worüber man Lust hat. Und deshalb habe ich mir auch extra einen Tee gemacht, weil das Video wahrscheinlich ein wenig länger gehen wird. Und ja, vielleicht zeige ich euch gleich mal meine Tasse. Diese wunderschöne Tasse hier mit den Kanji. Kanji, so heißen die japanischen Schriftzeichen. Das konntet ihr wahrscheinlich nicht lesen, was da steht. Ich übrigens auch nicht. Ich lerne ja noch und das sind ziemlich schwierige Kanji, und zwar von Fischen. Das sind alles Namen von Fischen und ja, die kenne ich natürlich noch nicht. Das sind sehr schwierige Kanji. Naja, genug von meiner Tasse. Ich finde die Tasse trotzdem sehr schön. Trinke sehr gerne Tee aus der Tasse. Wie ihr wisst, trinke ich ja keinen Kaffee, sondern nur Tee. Und das ist ein Tee aus gerösteter schwarzer Bohne. Kuromamecha auf Japanisch. Und ja, den trinke ich sehr gerne. Der soll sehr gesund sein. Also man sagt, dass er sehr gesund ist, viele Antioxidantien enthält und gut für das Immunsystem ist. Und er enthält auch kein Koffein. Das heißt, man kann ihn auch abends trinken. Ich trinke ihn eher in der ersten Hälfte des Tages. Also morgens gerne eine Tasse. Oder wie jetzt. Jetzt ist es bei mir nachmittags. Es ist jetzt gleich 3 Uhr. Und ja, ich habe gerade gegessen. Und jetzt macht sich so ein Kuromamecha, so ein Tee aus gerösteter schwarzer Bohne, natürlich sehr gut. Also zur Verdauung. Ich trinke gerne Tee, nachdem ich gegessen habe. Ich habe gelesen, dass das gut für die Verdauung ist. Und in Japan trinkt man oft heißen Tee nach einer Mahlzeit. Also Prost! Ich hoffe, ihr habt auch ein Glas oder eine Tasse. Genau. Ich hoffe, ihr habt mir in die Augen geschaut. Wenn man prostet,
mit einer anderen Person, dann muss man ihr ja in die Augen schauen. Sonst bringt das Unglück, sagen die Deutschen. Und ja, manche Deutsche nehmen das sogar sehr ernst. Sie gucken ganz intensiv in deine Augen, wenn sie prosten. Also aufpassen, beim Prosten unbedingt in die Augen schauen, sonst kann es sein, dass deine Person gegenüber, dein Freund, dein Bekannter, ein bisschen verschnupft wird. Also verschnupft, nicht erkältet, sondern wir sagen das auch, wenn jemand so ein bisschen enttäuscht ist, vielleicht von dir, ein bisschen wütend, ein bisschen beleidigt. Also, wir müssen uns in die Augen schauen. Warum schaust du mir nicht in die Augen? Ein bisschen verschnupft oder beleidigt. Ja, worüber sprechen wir jetzt? Ja, ich habe keine Ahnung. Vielleicht über meine Jacke. Was denkt ihr? Vielleicht habt ihr das schon gesehen hier. Tigger. Ich habe hier Tigger auf der Jacke. Kennt ihr Tigger? Tigger von Winnie Pooh. Winnie Pooh, das ist ich glaube, das ist von Disney. Ja, ich glaube, das ist von Disney. Eine Serie, eine Zeichentrickserie, also gezeichnet, Zeichentrick. Ja, du kannst auch Cartoon sagen, aber auf Deutsch, wie gesagt, Zeichentrickserie. Und Winnie Pooh ist eigentlich ein Bär und er isst gerne Honig und der ist ein bisschen faul und sehr bequem, aber immer glücklich. Und ja, es gibt schöne Geschichten von Winnie Pooh. Und Tigger ist einer von seinen Freunden. Und Tigger ist ein Tiger, der auch immer glücklich ist, immer aktiv ist, viel herumspringt. Und ja, vielleicht kann ich mich gut mit Tigger identifizieren, weil ich auch eine sehr aktive Person bin, gerne Sport mache und auch immer versuche, glücklich zu sein, enthusiastisch zu sein. Es gelingt mir nicht immer, es funktioniert nicht immer, aber ich gebe mein Bestes. Also ja, Winnie Pooh, eine tolle Serie, auch auf Deutsch, eine absolute Empfehlung von mir. Vielleicht hast du ja Disney Plus und dann hast du natürlich die Möglichkeit, die Sprache einzustellen. Dann kannst du Winnie Pooh auf Deutsch schauen. Und ich glaube, da die Serie ja für Kinder ist, dass sie nicht so schnell sprechen oder nicht so schwierige Wörter verwenden und du deshalb vielleicht, das als gutes Lernmaterial verwenden kannst. Probier es auf jeden Fall mal aus. Ich hatte auch mal eine Zeit lang Disney Plus. Momentan habe ich es nicht, aber vor einem halben Jahr vielleicht hatte ich es mal. Und da habe ich immer DuckTales geschaut. Kennst du DuckTales? Mit Dagobert Duck, mit Donald Duck und ja, all diese Enten, auf Deutsch Duck, auf Deutsch Ente. Und ja, Entenhausen heißt die Stadt, in der diese Serie spielt, DuckTales. Und das habe ich auf Japanisch geschaut, weil ich früher als Kind DuckTales natürlich auf Deutsch geschaut habe. Und ich kenne fast alle Folgen von DuckTales. Und ja, daher kenne ich den Kontext. Und es war für mich dann einfacher zu verstehen. Natürlich trotzdem schwierig. Es ist trotzdem nicht so leicht. Aber ja, Kinderserien sind eine gute Option, denke ich, um eine neue Sprache zu lernen, um ein bisschen sich der Sprache auszusetzen. Also DuckTales hat mir gut gefallen. Das habe ich auf Japanisch geschaut. Eine gute Zeichentrickserie. Falls du sie noch nicht kennst, auch die kann ich dir empfehlen. Aber wenn du eine andere geschaut hast, die du schon kennst,
dann wähle natürlich diese. Also wenn du den Kontext schon kennst und in deiner Muttersprache und es dann auf einer anderen Sprache schaust, in deiner Lernsprache, dann ja, wirst du es leichter verstehen. Und du wirst auch, glaube ich, leichter ein paar neue Wörter lernen können. Apropos Wörter, also ich lerne ja natürlich Japanisch im Moment, wie du vielleicht weißt. Und in letzter Zeit hatte ich überhaupt keinen Bock, Vokabeln zu lernen, muss ich ehrlich sagen. Eigentlich denke ich, dass es eine gute Idee ist, sich Vokabeln zu notieren, aufzuschreiben. Aber in letzter Zeit hatte ich gar keinen Bock, gar keine Lust. Ja, Bock haben, das bedeutet Lust haben oder eben keinen Bock haben, keine Lust. Also, ja, was habe ich gemacht? Ich habe die letzten Wochen eigentlich hauptsächlich Serien geschaut und Podcasts gehört, um mein Hörverständnis zu trainieren. Und das hat gut funktioniert, wobei momentan, ja, ich wechsle sehr oft. Ich habe nicht einen Kanal, zum Beispiel bei YouTube, den ich schaue, sondern ich kenne viele gute Kanäle und ich schaue immer mal da ein Video und dann von diesem Kanal. Und ja, es sind gute Videos dabei, aber für mich, ich bin momentan auf so einem sehr komplizierten Level. Also ich bin kein Anfänger mehr, aber ich bin auch nicht sehr fortgeschritten. Ich bin so in der Mitte. Also so in der Mitte zwischen Anfänger und Fortgeschrittener. Und das ist gar nicht so leicht, etwas zu finden, das nicht zu leicht ist, aber das auch nicht zu schwer ist, sondern, wie gesagt, so in der Mitte. Und ich habe auch versucht, ja, Videos zu finden, die meinem Niveau entsprechend sind. Aber bei vielen Videos finde ich es zu leicht. Und bei anderen Videos finde ich es zu schwierig. Also es ist wirklich momentan nicht so einfach für mich, den passenden Inhalt zu finden. Aber ja, Podcasts gibt es, wie gesagt, sehr, sehr viele. Und ja, bei YouTube, das ist ja praktisch ohne Grenzen, ohne Limit, ohne Grenzen, gibt es dort Material, gibt es dort Videos und Podcasts. Und deshalb, ich versuche jeden Tag Podcast zu hören oder ein Video zu schauen. Früher habe ich sehr häufig Podcast gehört und dabei etwas anderes gemacht. Zum Beispiel Hausarbeit. Ich habe die Wäsche gewaschen oder das Geschirr abgespült oder die Wohnung gesaugt. All diese Sachen habe ich gemacht und dabei Podcast gehört. Also ich habe nur nebenbei Podcast gehört. Ich habe etwas anderes gemacht, aber mich nicht 100% darauf fokussiert. Ich habe es nebenbei gemacht, also so passives Hören fast. Nicht ganz passiv, aber auch nicht 100% aktiv. Und seit geraumer Zeit, also seit vielleicht 2 Monaten, habe ich damit aufgehört und habe gesagt, dieses passive Hören, vielleicht bringt das nicht so viel. Ich fokussiere mich lieber auf das aktive Hören. Und habe gesagt, dass ich lieber 1 Stunde lang mich vor meinen Laptop setze oder
mich auf meinen Sessel setze oder ins Bett lege. Auf jeden Fall, dass ich das Podcast hören nicht nebenbei mache, sondern dass ich mich 100% versuche, darauf zu konzentrieren. Und ja, dieses aktive Hören ist natürlich, ganz klar, viel effektiver, weil du nicht nur nebenbei ein paar Wörter verstehst, sondern du musst dich wirklich auf jedes Wort konzentrieren. Und ich glaube, so kann ich in kürzerer Zeit sehr effektiv sein. Ich versuche, ja, 1 Stunde pro Tag zu lernen. Das ist nicht immer leicht, aber momentan funktioniert es ganz gut. Mehr schlecht als recht, also so ganz okay. Und ich muss sagen, dass das aktive Hören mir besser gefällt. Wenn ich 30 Minuten, 40 oder 50 Minuten aktiv höre, dann habe ich danach das Gefühl, ich habe intensiv gearbeitet, als wenn ich, wie gesagt, Hausarbeit mache oder wenn ich dabei koche oder etwas und passiv dabei Podcast höre. Ich glaube, beides ist gut. Wenn man es kombiniert, kann beides gut sein. Aber für mich ist momentan aktives Hören ein bisschen im Fokus. Genau. Und ich versuche auch gerade wieder sehr viel zu lesen. Ich habe eine Zeit lang das Lesen ein bisschen schleifen lassen. Das bedeutet, ich habe es nicht priorisiert. Ich habe es ein bisschen ignoriert. Und jetzt habe ich wieder ein bisschen Motivation, mehr zu lesen. Und ja, ich habe eine Webseite gefunden, da kann man sehr einfaches Japanisch lesen. Und ja, das ist eine gute Übung für mich. Also so Artikel, kurze Geschichten in einfachen Worten. Übrigens, da bin ich gerade dabei, etwas für euch zu erstellen. Seid gespannt, es wird bald etwas kommen, was für euch hoffentlich eine gute Sache sein wird, eine gute Hilfe, um euer Leseverstehen zu verbessern und euer Hörverstehen natürlich. Also seid gespannt. Ich will noch nicht zu viel verraten, aber in naher Zukunft, also sehr bald, wird etwas kommen, was euch hoffentlich helfen wird, euer Leseverstehen ein bisschen oder sehr zu verbessern. So, jetzt muss ich erstmal einen Schluck trinken. Das ist ja hier unglaublich anstrengend. Uncut. Ich kann ja gar keine Pause machen. Wie machen das diese Leute im Podcast, wenn das wirklich live ist? Naja gut, die meisten haben ja einen Gesprächspartner und dann haben sie natürlich auch Redepausen. Ich habe jetzt natürlich keine Redepausen. Ich rede wie ein Wasserfall. Hoffentlich nicht zu schnell. Schreibt mir das mal unbedingt in die Kommentare, wie euch mein Redefluss gefällt. Ist es zu schnell? Ist es nicht deutlich genug? Oder ja, schreibt einfach so, wie ihr es empfindet. Schreibt das mal in die Kommentare, so wie ihr es fühlt. Das würde mich sehr interessieren. Wie gesagt, dieser Podcast ist ein bisschen fortgeschrittener, ist definitiv nicht ganz einfach zu verstehen, aber ich habe viele Nachrichten bekommen von Leuten, die mir geschrieben haben, Falk, kannst du nicht bitte etwas für das fortgeschrittene Niveau machen? Also ein bisschen schwierigeres Niveau. Und ich dachte, okay, ich versuche es mal mit diesem Podcast. Ich glaube sogar, dass er auch natürlich nicht für komplette Anfänger, aber auch für Leute,
die noch ein bisschen in der ersten Lernphase sind, dass auch sie ein bisschen verstehen können von dem, was ich sage. Also ich hoffe, ein breites Spektrum von Deutschlernern mit diesem Podcast zu erreichen. Also dass möglichst viele Leute den Podcast gut verstehen können. So, jetzt muss ich noch mal einen Schluck nehmen, entschuldigt. Aber der Tee ist auch unglaublich lecker. Der soll ja auch nicht kalt werden, ne? Es ist ja kein Eistee, sondern ein heißer Tee. Übrigens ja Eistee. Eistee im Herbst oder Winter trinke ich gar nicht. Meiner Meinung nach ist das ein Sommergetränk. Und ja, im Winter natürlich heißer Tee. Auch im Herbst. Heute ist ein sehr angenehmer Herbsttag hier in Tokio. Vorhin hat es die ganze Zeit geregnet, aber jetzt ist der Himmel wieder blau, die Sonne scheint. Und ja, momentan die Blätter verfärben sich, sie verlieren die grüne Farbe und sie werden gelb, orange und rot. Und diese bunten Farben, die liebe ich. Dazu die frische Luft, die kühle Luft. Das ist etwas, was ich sehr mag am Herbst. Und der Herbst ist vielleicht meine Lieblingsjahreszeit in Japan. Momentan bin ich sehr glücklich mit dem Herbst. Auch wenn es in der Wohnung, ihr seht das ja, ich habe hier diese nicht unbedingt eine Sommerjacke, also diese Jacke hält mich sehr warm. Es ist keine Winterjacke, aber ja, sie hält einen sehr gut warm. Und ja, ich habe eine Mütze auf, weil ihr ja wisst, dass ich keine Haare habe. Und da wird es schnell mal ein bisschen kühl auf dem Kopf. Und diese Mütze, die hilft mir, dass mein Kopf schön warm bleibt. Was ich sagen wollte, in japanischen Wohnungen kann es schnell ein bisschen kühler werden im Vergleich zu Deutschland. In Deutschland sind die Mauern außen, die Mauern am Haus, das sind sehr dick und sehr gut isoliert. Also die Kälte von draußen kommt nicht so schnell in die Wohnung, nicht so schnell ins Haus. Die Kälte braucht ein wenig. Normalerweise wird es nicht so schnell im Haus kalt. Aber in Japan kommt die Kälte sehr schnell ins Haus. Also das dauert nur 1-2 Tage. Also wenn es nur 1 oder 2 Tage ein bisschen kälter ist, dann spürst du im Haus direkt, oh, okay, es wird langsam kühl. Wohingegen in Deutschland, im Vergleich dazu, in Deutschland dauert es ein paar Wochen, bis deine Wohnung kalt wird, normalerweise. Wenn du eine gute Mauer hast, eine gute Wand in deiner Wohnung, wenn sie gut isoliert ist und deine Fenster natürlich auch. In Japan gibt es ja auch keine Heizung im klassischen Sinne. Also es gibt nur die Klimaanlage. Die Klimaanlage ist ja im Sommer dafür da, dass die Wohnung kühl bleibt. Also sie kühlt die Wohnung. Und im Winter dient sie so ein bisschen wie eine Heizung. Sie dient als Heizung, also sie funktioniert wie eine Heizung im Winter. Sie ist für dich wie eine Heizung. Sie dient. Aber ich schalte die Klimaanlage im Winter sehr ungerne ein. Und jetzt im Herbst sowieso schon gar nicht. Ich mag die Luft nicht. Ich mag diese trockene Luft nicht. Ja, Freunde, so viel zu Uncut. Da gab es ein kurzes technisches Problem, entschuldigt. Jetzt musste ich leider doch gezwungenermaßen
einen kleinen Cut machen. Also ich hatte keine andere Option. Ich musste es machen. Gezwungenermaßen musste ich jetzt einen kleinen Cut machen, aber nicht schlimm. Ja, wo war ich stehen geblieben? Ich war beim Thema Heizung. Und ja, die Heizungsluft in Deutschland mag ich genauso wenig wie die Klimaanlagenluft in Japan. Also diese warme Luft, ich weiß nicht, sie fühlt sich nicht so gut an in meiner Nase. Meine Nase trocknet aus und ja, das gefällt mir nicht. Hier in Japan haben wir einen Luftfilter, also der die Luft ein bisschen erfrischt und feucht macht, also dass die trockene Luft von der Klimaanlage ausgeglichen wird, dass sie nicht zu trocken ist, aber auch nicht zu feucht. Also es gibt eine Balance, ein Gleichgewicht und das ist nicht schlecht, finde ich. Also diese gefilterte Luft ist sehr angenehm. Aber ja, also im Winter wird man es irgendwann nicht vermeiden können, die Klimaanlage in Japan anzuschalten. Man kann sich sehr warm anziehen, natürlich, aber ja, es ist nicht so angenehm, besonders dann im Februar, da ist es schon sehr kühl. Aber meistens beschränkt sich das auf ein paar Wochen. Es ist nicht so lange. In Deutschland muss man schon länger die Heizung anschalten, glaube ich. Also Dezember, ja, da muss man die Heizung spätestens, glaube ich, anschalten. Januar, Februar und vielleicht auch noch im März. Also schon ein paar Monate. Hier in Japan ist es eher der Sommer, die Klimaanlage, die man im Sommer anschalten muss. Das ist eher in Japan der Fall. Im Winter haben wir hier in unserer Wohnung, wie gesagt, ich weiß nicht, maximal einen Monat. Ich würde aber sagen sogar noch weniger. Ja, wir haben die Klimaanlage als Heizung nicht so lange an. Ja, der Winter kommt und ich komme auch nach Deutschland. Ich werde meinen Weihnachtsurlaub in Deutschland verbringen. Und ja, keine Sorge, ich werde natürlich trotzdem weiter Videos hochladen und Podcasts natürlich auch. Vielleicht kann ich euch auch noch ein paar andere spannende Projekte liefern. Ich habe ein paar Ideen für Videos in Deutschland. Mal schauen, ob ich sie realisieren kann. Das wäre natürlich toll. Ja, ich habe euch ja in einem anderen Video gezeigt, was auf meinem Schreibtisch ist. Und ich habe einen Newcomer. Ich habe ein neues Objekt auf meinem Schreibtisch. Das will ich euch natürlich nicht vorenthalten. Etwas nicht zeigen. Aber ich will es euch nicht vorenthalten. Also ich will es euch zeigen. Und zwar diesen Kollegen. Das ist der Berliner Bär. Das ist ein Symbol von Berlin. Den hat mir meine Mutter geschenkt, damit ich immer an Berlin denke. Und ja, ein sehr süßes Geschenk. Und der Berliner Bär ist jetzt auf meinem Schreibtisch. Und ja, jetzt werde ich Berlin nicht mehr vergessen. Habe ich auch vorher nicht, aber jetzt schon gar nicht. Und ja, den stelle ich mal hier hin wieder. Was gibt's sonst Neues? Ja, nicht so viel Unterricht. Wie ihr vielleicht wisst, unterrichte ich Deutsch. Das ist meine große Leidenschaft. Neben meinem Kanal, neben diesem Podcast, den ich mache. Und ja, ich möchte noch viel mehr
Videos im nächsten Jahr machen. Das ist mein Neujahrsvorsatz. Zum Neujahrsvorsatz werde ich auch noch mal ein Video machen. Keine Sorge, aber dass ihr schon mal wisst, für das nächste Jahr ist sehr, sehr viel geplant. Ich möchte sehr, sehr viel machen und ich hoffe, ihr seid dabei. Und schreibt mir gerne in die Kommentare, was ihr im nächsten Jahr sehen wollt. Auch dazu kommen noch Umfragen. Auf meiner Patreon-Seite habe ich jetzt einen Community-Chat eröffnet für die Podcast-Enthusiasten und die VIP-Member. Die können sich jetzt alle in unserem Community-Chat verbinden. Und ich werde auch regelmäßig im Community-Chat aktiv sein. Also wenn ihr Fragen an mich habt, wenn ihr was wissen wollt oder wenn ihr mit anderen Deutschlernern euch verbinden wollt, mit ihnen sprechen wollt, eure Erfahrung, eure Lernerfahrung teilen wollt, dann kann ich euch nur empfehlen, meiner Patreon-Seite beizutreten und würde mich freuen, euch im Community-Chat begrüßen zu dürfen. Das ist neu, stimmt, das ist eine Neuigkeit. Und worüber kann ich noch mit euch sprechen? Ich trinke erstmal einen Schluck. Zu viel reden. Zu viel reden ist auch nicht gut. Tut mir schon der Hals sonst weh. Aber so ein Livestream, denke ich, ist eine coole Idee. Ihr schreibt mir im Livestream eure Fragen, ich beantworte die Fragen. Wir können uns ein bisschen austauschen und einfach schauen, wohin die Reise geht. Also ich liebe das, spontane Gespräche zu haben. Keine Sorge, ich werde natürlich auch ein bisschen was vorbereiten für die nächsten Podcast-Episoden, die ich in diesem Format mache. Aber spontane Gespräche, spontane Themen sind oft die besten. Aber alleine in einem Monolog ist das natürlich nicht so einfach. Aber schreibt es mir mal auf jeden Fall in die Kommentare. Würde mich sehr interessieren, ob euch dieses Format gefällt. Jetzt wird es bei mir hier langsam warm. Ich habe nämlich doch hier in diesem Zimmer einen kleinen, nicht eine Heizung, aber so einen kleinen Wärmestrahler angemacht, weil das Zimmer, das liegt auf der Schattenseite der Wohnung. Dieses Zimmer wird sehr schnell kalt, hier mein Arbeitszimmer. Und hier habe ich mir mal jetzt, solange ich diesen Podcast aufnehme, diesen Wärmestrahler, diese Mini-Heizung hingestellt. Und jetzt wird es ganz schön warm. Aber es ist natürlich trotzdem Meckern auf hohem Niveau. Zu warm ist ja nicht schlimm. Zu kalt, das ist nicht schön. Aber zu kalt wird es in Japan auch nicht unbedingt. Es gibt ja den Kotatsu. Kotatsu, das ist ein Heiztisch. Ein japanischer Heiztisch. Und zwar so ein kleiner Tisch auf dem Boden. Also nicht so ein großer Esstisch, sondern so ein kleiner Tisch auf dem Boden, wo man die Beine runterlegen kann unter den Tisch. Und dann gibt es eine Decke, die deckt dann deine Beine ab und deine Füße. Und unter der Tischplatte gibt es so einen Wärmestrahler. Und da kommt warme Luft raus. Und die Decke deckt, wie gesagt, diesen Tisch ab. Und dann bleibt die ganze Wärme unter der Decke, unter dem Tisch. Und du schiebst dann deine Beine unter den Tisch. Und das ist natürlich super kuschelig warm, bequem, angenehm. Also es fühlt sich toll an. Aber es gibt die Gefahr im Winter, wenn es kalt ist und man in diesen Heiztisch, in diesen Kotatsu geht,
dass man nicht mehr herauskommt, weil es zu bequem ist. Und das stimmt wirklich. Ja, aber trotzdem im Winter ist das ein super Tisch, eine super Möglichkeit, um zu entspannen. In Deutschland gibt es das nicht. Da legt man sich eher auf die Couch und ja, deckt sich vielleicht mit einer mit einer warmen Decke zu. Trinkt einen heißen Tee. Ich trinke mal auch den nächsten Schluck. Und macht sich's dann auf der Couch bequem. Wie macht ihr es euch in eurem Land bequem? Oder auch in Deutschland? Vielleicht seid ihr ja gerade in Deutschland. Wenn nicht, schreibt auch das mal in die Kommentare. Hat ja jeder seine eigene Strategie. Meine Strategie in Japan ist der Kotatsu, dieser Heiztisch. Oder eben die Zwiebeltaktik. Kennst du die Zwiebeltaktik? Das ist viele Schichten anziehen. Also eine Zwiebel hat ja auch viele Schichten und viele Kleidungsstücke tragen. Also wie eine Zwiebel sein, das wärmt auch. Das ist normalerweise auch meine Strategie in Deutschland. Also ich habe dann ein Unterhemd, ja, so eine Art Tanktop, ein Unterhemd, ein T-Shirt, ein Pullover und dann nochmal so eine Jacke wie diese, die so ein bisschen nochmal wärmt. Also ja, 4 Schichten. 4 Schichten. Das ist meine Empfehlung für dich, wenn du ein bisschen Heizkosten in Deutschland sparen möchtest. Stell die Heizung ein bisschen runter und mach dafür die Zwiebeltaktik. Das hilft tatsächlich. Außer bei meinen Füßen, da hilft das nicht. Meine Füße sind immer kalt. Weiß ich nicht, warum das so ist. Ich glaube, dass das genetisch ist. Meine Mutter hatte früher auch immer kalte Füße und ich habe das vielleicht geerbt. Also ich habe das vielleicht von meiner Mutter bekommen. Aber ja, die werden nicht so schnell warm. Also ich kann auch 3 Paar Socken tragen. Das macht keinen Unterschied. Die Füße sind trotzdem manchmal kalt. Und ich muss sie dann unter den Heiztisch legen oder vielleicht ein heißes Fußbad nehmen. Ja, ich weiß nicht warum. Das ist kalte Füße. Das ist ja normalerweise ein Phänomen eher bei Frauen, habe ich gehört. Aber heutzutage gibt es natürlich auch viele Männer, die kalte Füße oder kalte Hände haben. Ich kenne auch viele Leute, die kalte Hände oder kalte Finger haben. Habe ich zum Glück nicht. Bei mir sind es nur die Füße. Wie ist das bei euch? Habt ihr auch irgendein Körperteil, das immer ein bisschen kühler ist, dass ihr nicht so schnell warm bekommt? Würde mich mal interessieren. So, ich nehme jetzt den letzten Schluck Tee. Auf zur letzten Etappe unseres heutigen Podcasts. Ich sehe schon, beim nächsten Mal muss ich mir eine Kanne machen. Dann kann der Podcast auch ein bisschen länger gehen. Wie gefällt euch das Format? Schreibt mir das in die Kommentare. Einfach ein bisschen drauf losgequatscht. Ohne großes Transkript, ohne viele Themen, sondern einfach ganz natürlich. Schreibt mir das mal in die Kommentare, wie ihr das fandet. Ansonsten ja, beende ich das Video. Falls ihr einen Livestream wollt, schreibt mir auch das. Können wir sehr gerne machen. Dann wahrscheinlich am Wochenende, sodass wir alle auf der ganzen Welt, vielleicht nicht, aber aus vielen, vielen Ländern eine Zeit finden, die gut passt, die für alle gut ist. Und ja, dann wünsche ich euch noch einen wunderschönen Tag. Ich hoffe, ihr hattet eine gute Zeit. Ihr habt ein bisschen Deutsch gelernt und hoffentlich auch entspannt. Und wir sehen uns dann im nächsten Video wieder. Also, tschüss und bis zum nächsten Mal. Macht's gut!